Ich will spielen! Was? Einfach schneller! Sofort! Mann, mach weiter! Ich will an die Tournament spielen! Los! Starte das verdammte Spiel! Starte das Spiel, du Hurensohn! Ich sag's nicht noch einmal! Los! Auf den Weg! Ach! Was ist das denn? Oh mein Gott, was ist geschehen? Ich will Henry, ich will spielen! Schnell Start! Jetzt geht's los! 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 Spielen! Du Wichser! Spielen! Es lädt! Es lädt! Ich will nicht, dass es lädt! Wenn es lädt, dann muss man immer so lange warten! Ich will nicht warten! Ich will jetzt auf den Leben! Positiv denken! Einfach positiv denken! Gleich geht's los! Ja. Positiv. Ja. Es geht los! Der Escape-Knopf fehlt. Der Escape-Knopf. Wo ist der? Wo ist der Escape-Knopf? Wo ist der? Wo ist der? So, ich brauche keine Hilfe und Support. Ich brauche keine Hilfe. Ich brauche keine Hilfe. So, der Knopf als Enterknopf. So, gut, so. So, jetzt mache ich richtig weiter. Keiner! Der geht nicht! Okay, ich werde das fertig machen. Ich werde das einfach fertig machen. Ach, was ist das, du Hurensohn? Ich werde dich fertig machen! Ja! Ich hab ihn umgebracht! Ja! Ich werde euch alle töten! Ja! Friss das, du Hurensohn! Ich werde dich fertig machen! Ich werde dich einfach abknallen! Mit Assault Rifle werde ich dich einfach abknallen! Oh, der Hurensohn schießt auf mich! Der Hurensohn schießt auf mich!